Adawanaka. Sa, sasim. Darlamob. Ru, tifalur. Ha? Ledna! Meska! Smihtinin. Mejalu! Blurb! Ikundu. Tong. Tonkala? Unser Ziel ist, durchsuche die Post und den Müll beim Haus von, was? Von Tavares Gerber? Ja, und wo wohnen die? Otazafu ubaza. Yishlini ubazaus. Badani. Gerber, ja, wo wohnen denn die? Gerber, ach, da drüben. In Haus eindringen. Das hört sich gefährlich an. Und wir bleiben jetzt erst einmal bei Mikey. Was treibt denn die andere? Die ist im Garten, gut. Jetzt bin ich ja gespannt, ob der einfach da ins Haus einbricht. Moment, Mikey, da bleiben. Post durchsuchen und den Müll durchsuchen. Das wird uns nämlich schon gezeigt. Vielleicht findt ma irgendwas. Kommt da noch? Na. Gut. Scheinbar bist du auf eine sehr vielversprechende Information gestoßen. Du kannst mit dem Sim sprechen und ihn damit um Geld erpressen. Das ist allerdings ziemlich umstritten. Ja, jetzt mach halt einmal. Oh, er muss dringend aufs Klo. Kann ich irgendwo an den Baum pissen, nicht, oder? Erstatte Bart Green Bericht. Machen wir bei Gelegenheit. Verdienst. Ja, unser Verdienst war Berufserfahrung. Das ist schon mal gut. Jetzt müssen wir allerdings erst mal heim und aufs Scheißhaus. Was war das jetzt? Ach so, Kochen-Fähigkeitspunkt. So, Mikey, erst einmal aufs Klo. Duschen. Und dann kann er bei Gelegenheit was essen. Das kann er wegräumen. Und dann müssen wir. Was? Mikey ist ein Draufgänger und liebt das extrem. Ach so, das ist uns schon bekannt. Und Bericht müssen wir auch noch erstatten. Sie muss hinterher noch duschen. Aufs Klo muss sie auch noch. Scheiße, jetzt geht jetzt schon aufs Klo. So, müssen mer uns andersweitig beschäftigen, bis der anner heraußen is. Was treibt der Karl im Krankenhaus? Ja, soweit ganz gut. Glücklich. Sehr selten. Pass auf, jetzt, was hat denn sie da drin? Weintrauben. En ganzen Haufen schon. Landwirtschaft ist harte Arbeit und nichts für verweichlichte und manikürte Stadtbürger. Biete dem unerbittlichen Feld weiter deine Stirn und Gewinne werden sich einstellen. Ja. Jetzt hat sie en neuen Titel, und zwar Bäuerin. Ach, sie is befördert worden. Ja, das is Bäuerin. Gesamtverdienst bisher haben mer 184 verdient. Und wenn mer befördert werden, kriegen mer auch noch Geld. So, und Maike hat die Grundlagen des Kochens begriffen. Wir sollten fast noch mehr anbauen. Wir haben aber gar nimmer so viel Platz. Vielleicht können mer da noch irgendwie so ein Feld anlegen. Wie weit geht unser Grundstück? Bis da umme. Da hinten kann mer auch was anpflanzen. Pass auf, jetzt tu ich mal das weg. Oder? Gut, das da macht sich eigentlich ganz gut in dem Eck. Oder wir tanz. Jetzt kannt mer da mehr anpflanzen, gell? Da ums Eck umme. Das is, glaub ich, gar nicht so verkehrt. Jetzt schaut es beschissen aus. Jetzt, Moment. Wie können mer denn das machen? Glätten, Wassertool. Geländeanstrich. Ach so. Haben mer denn... Wie kriegen mer denn die Erde? Das is fast zu groß, gell? Machen mer mal so. Damit's ein bissel gleich ausschaut. Und dann brauchen mer ein bissel Gras. Scheiße. War nix so gut, oder? Haben mer nicht das gleiche? Das da? Auch nicht. Na ja. Jetzt haben mer bald alle da. Das is auch nicht. Na ja. Haben mer vielleicht. Ach so, das war das da. Das is schon mal gut. Machen mer mal so. Und jetzt brauchen mer grad noch das richtige Gras eigentlich, gell? Alter, wie schaut's denn da aus? Ja, nix so wirklich, gell? Trockenes Gras. Ich mach's jetzt einmal so. Ungefähr. Na ja. Es fällt schon ein bissel auf. Oder machen mer eben so? Oder wir machen einfach alles. Dann fällt's nimmer auf. Seht das? Jetzt fallt die Sach nimmer so wirklich auf. Und das drüben lassen wir mal, oder? Erst einmal. So, seht das? Wobei, schaut irgendwie auch beschissen aus. Nochmal. Kurzes dunkles Gras. Gemähte Wiese. Herbstgras. Oh, das glaub ich is besser. Ja, das glaub ich, das schaut besser aus. So, da ein bissel und da hinten noch. Jetzt hat. Ja, das macht sich besser. Jetzt die Dinger können wir eigentlich da hinten schon abpflanzen. Dann steht das nimmer im Weg umeinander. Was sind denn das? Weintrauben, gell? Oder zwei, oder? Na. Seht das? Jetzt haben wir da ein bissel Ordnung. Und da können wir eigentlich noch ein paar Tomaten abpflanzen. Haben wir denn noch Tomatenpflanzen? Schon, gell? Mehrere Pflanzen. So, das waren erstmal alle. Gut, jetzt pass auf, wo ist der Mikey? Ach, der hängt daheim. Ja, soll der nicht Bericht erstatten? Niedere Polizeiarbeiten erledigen. Kann man mal machen. So, jetzt hab ich nur schnell mal geschaut. Nicht, dass die Festplatte voll ist mit der ganzen Aufnahme. Aber es geht schon noch. So, pass auf. Er ist jetzt unterwegs, ganz gut. Und sie hat das abpflanzt. Wir haben eigentlich noch mehr zum Pflanzen. Salat, glaub ich, war da auch nicht so verkehrt. Irgendwas hängt grad, gell? Wässrige Melonen. Ja, ja. Wir haben keine Melonen. Ja, es hängt wirklich was. Jetzt muss ich da nochmal Pause mache, Manni, und das mal kontrollieren. Genau, wir machen jetzt einmal e kleine Pause. Sie pflanzt dann noch en Salat. Jetzt müssen wir noch schnell speichern.